Muss man davon ausgehen, dass es sich bei der von Ursula von der Leyen so laut propagierten Spar- und Investmentunion in Wirklichkeit um eine Art geräuschlose Kriegsfinanzierung handelt, wie sie die Deutschen vor und während dem Zweiten Weltkrieg erlebt haben? Genau mit dieser Frage wollen wir uns einmal in diesem Video auseinandersetzen. Noch kurz ein Hinweis in eigener Sache. Geopolitische Fragen wie die wir in diesem Video jetzt besprechen, sind ja für immer mehr Mandanten, für immer mehr Deutsche, Schweizer und Österreicher relevant, wenn sie darüber nachdenken, ins Ausland umzuziehen oder wenigstens im Ausland einen Plan B zu etablieren und sich und ihr Vermögen vor geopolitischen Konflikten und Unsicherheiten zu schützen. Ich möchte dich hierbei nochmal auf unser Plan B-Seminar in Zürich hinweisen. Das Plan B Schweizer Taschenmesser, wie wir es nennen. Details findest du auf unserer Webseite. Dort nehmen natürlich geopolitische Fragen immer einen wichtigen Raum ein. Bei den letzten Seminaren waren wir sehr froh, dass Erich Warth, General außer Diensten, einer der Sprecher war und hier sehr detailliert auf die geopolitischen Risiken eingegangen ist und auch Dinge gesagt hat, die er sonst in seinen so beliebten YouTube-Videos nicht sagt, weil er eben bei uns im Seminar hinter verschlossenen Türen spricht. Da gibt es keine Medien, da dringt nichts nach außen. Viele der Dinge, die jetzt so eingetreten sind, haben wir schon letztes Jahr so vorausgesagt. Und Teilnehmer des Seminars konnten sich dann schon mit einem gewissen zeitlichen Vorsprung darauf vorbereiten. Ich freue mich, dass Herr Warth auch für unser Seminar im Mai 2025 in Zürich wieder die Zusage gegeben hat. Das ist eine einmalige Chance, mit einem Insider zu sprechen, nicht nur einen Vortrag von ihm anzuhören, sondern auch persönlich mit ihm im Gespräch zu den geopolitischen Risiken vielleicht deines Plans B oder deiner Auswanderung zu sprechen und vielleicht auch ein besseres Gefühl dafür zu bekommen, was nun wirklich passieren wird, wie sich die geopolitische Risikosituation hier weiter in Deutschland entwickeln wird. Herr Warth spricht hier sehr klar vom Schlachtfeld Europas. Alle Infos zu dem Seminar packe ich hier in die Beschreibung dieses Videos mit hinein. Wir würden uns freuen, dich dort zu sehen. Nun aber zurück zum Thema dieses Videos. Ich hatte vor kurzem ein Video hier veröffentlicht, wo ich über die Spar- und Investmentunion der EU gesprochen habe. Ziel dieses Videos war eigentlich zu erklären, um was es dabei wirklich geht, auch um gewisse Verschwörungstheorien hier ein bisschen zu entkräften. Tatsache ist, wir wissen noch nicht wirklich viel darüber. Details werden ja erst dann im Laufe des März 2025 bekannt gegeben. Aber Frau von der Leyen spricht ja immer hier von der Kriegsfinanzierung, von der Aufrüstung und dann eben im gleichen Atemzug von den 10 Billionen Sparvermögen, die es in der EU gibt und wo man doch hier den armen Sparern die Möglichkeit geben sollte, ihr Geld besser und mit einer attraktiveren Rendite hier zugunsten der Gemeinschaft, der Gesellschaft, des Staates und so weiter zu investieren. Da wird dann die Angst bei vielen laut, dass hier möglicherweise Sparvermögen umgeleitet werden soll oder in Staatsanleihen angelegt werden soll. Von alledem ist nicht die Rede, das hatte ich eben in diesem Video erklärt. Ich hatte aber in dem Video bewusst keine geschichtlichen Referenzen gemacht und auch nicht über die Vergangenheit gesprochen, denn ich wollte ein Video machen über das Jetzt und aktuelle Risiken, nicht um irgendwelche historischen Risiken. Es gab dann aber sehr viele Kommentare und auch Anfragen an uns, einmal hier auf die geschichtlichen Aspekte dieses Themas einzugehen. Und tatsächlich sind die Beispiele hier aus der Geschichte faszinierend und erschreckend zugleich. Fascinosum et trimendi, wie man ja so schön im Lateinischen sagt, für die ein bisschen Latein in der Schule hatten. Und genau das will ich hier tun. Und wir wollen hier kurz eingehen auf die Zeit vor dem Nationalsozialismus, ich meine das Kaiserreich, und dann die Nazi-Zeit. Tatsächlich finde ich es sehr wichtig hier, dass man die aktuellen Ereignisse geschichtlich korrekt einstuft, denn wir haben ja heutzutage die Tendenz, dass hier jeder ein Nazi geschimpft wird. Trump ist ein Nazi, die AfD sind Nazis, jene sind Nazis und damit verharmlost man ja letztlich die Geschichte und die schrecklichen Ereignisse jener Periode. Auf der anderen Seite muss man natürlich auch sagen, dass es Personen gibt, die diese 12 Jahre deutscher Geschichte insgeheim verherrlichen und meinen, dass das irgendetwas Positives hätte. Du wirst hoffentlich spätestens nach dem Ansehen dieses Videos hier auch zu dem Schluss kommen müssen, dass es hier nichts Positives gab und dass das eine Bande von Mördern, Dieben und Betrügern war. Das wollen wir doch nochmal hier in aller Deutlichkeit so rausstreichen. Und zu guter Letzt werde ich dann nochmal Parallelen ziehen zur Gegenwart. Also was ist hier wirklich zu erwarten in puncto Spar- und Investmentunion? Sind die Risiken heute die gleichen, wie wir sie in Deutschland hatten
vor dem Ersten Weltkrieg und vor dem Zweiten Weltkrieg. Fangen wir zuerst mal mit der Zeit vor dem Ersten Weltkrieg an, also hier die Zeit des Deutschen Kaiserreiches. Auch damals gab es schon strenge Auflagen, wie die Sparkassen hier die Einlagen der Sparer verwenden können. Und dabei wurde letztlich hier der Begriff der mündelsicheren Anlage geprägt. Interessanterweise kennt man diesen Begriff auch, wenn man sich die Geschichte der deutschen Stiftungen anschaut, der deutschen Familienstiftung. Auch diese Rechtsform gibt es ja schon seit über 100 Jahren und auch mit dieser Rechtsform konnte man ursprünglich nur in sogenannte mündelsichere Anlagen investieren. Was sind nun mündelsichere Anlagen? Das sind in erster Linie Staatsanleihen. Das heißt also, Sparkassen zur Zeit des Deutschen Kaiserreiches mussten einen Großteil der Spareinlagen durch die Sparer in deutsche Staatsanleihen investieren und haben damit praktisch aktiv an der Kriegsfinanzierung mitgewirkt. Das war nun allgemein bekannt, also jeder, der sein Geld dort auf die Sparkasse gebracht hat, jeder Deutsche wusste, dass entsprechend Sparkassen die Mittel entsprechend verwenden dürfen. Man hatte damals Vertrauen in den Kaiser, man hat gedacht, man gewinnt den Krieg und die meisten Deutschen waren mit diesem Arrangement eigentlich recht glücklich. Als der Krieg dann verloren ging und der Staat letztlich nicht mehr bezahlen konnte und es zusätzlich noch eine gigantische Inflation gab, war das gesamte Sparvermögen der Deutschen natürlich kaputt. Aber wichtig ist hier die Feststellung, dass es nicht die Nazis waren, die hier die Umleitung von Sparvermögen zugunsten der Kriegswirtschaft betrieben haben oder erfunden haben. Die Nazis haben es dann hinterher nur perfektioniert. Aber diese Idee ist tatsächlich eine Idee des Deutschen Kaiserreiches. Und in den 30er Jahren konnten sich natürlich immer noch viele Deutsche an diese komplette Vermögensvernichtung erinnern. Das heißt, die Deutschen waren extrem skeptisch gegenüber dem Staat, auch gegenüber dem Nazistaat, auch gegenüber Hitler, wenn es ums Geld ging. Man fand vielleicht die Parolen gut und hat vielleicht den Parolen auch zugestimmt, aber beim Geld hört der Spaß auf. Und das haben natürlich auch die Nazis gewusst. Das heißt, die Nazis wussten, dass es hier keinerlei Vertrauen bei den Bürgern gibt gegenüber dem Staat, wenn es hier um Aufrüstung, Kriegsfinanzierung geht. Deshalb haben die Nazis dann ein System etabliert, was man die sogenannte geräuschlose Kriegsfinanzierung nennt. Also man hat hier die Sparkassen letztlich gleichgeschaltet, man hat dort in die Vorstände der Sparkassen treue Parteigenossen gesetzt. Man hat hier nicht wirklich die Gesetze geändert, man war hier nicht transparent gegenüber der Bevölkerung, das muss man ganz klar sagen. Man hat hier die Bevölkerung betrogen und bestohlen. Ja. Also wenn wir uns den Wirecard-Skandal und so weiter anschauen, das ist ja Pillepalle gegenüber dem, was dort passiert ist. Und was ist passiert? Die Sparkassen haben dann insgeheim und heimlich über die deutsche Girozentrale, das war eine sogenannte Kapitalsammelstelle, das Geld an den Staat verliehen. Entweder über Kredite oder über Staatsanleihen oder ähnliche Instrumente. Das heißt, der deutsche Sparer hat, ohne es zu wissen, hier die komplette Aufrüstung letztlich finanziert. Und später natürlich auch die Kriegswirtschaft. Sparen wurde als eine deutsche Tugend herausgestrichen. Die Leute wurden letztlich hier mit solchen Parolen wie Sparen für den Führer angehalten zu sparen. Gleichzeitig wurde sichergestellt natürlich, dass die Löhne auch weiter steigen. Insgesamt sind während der Nazizeit die Löhne um 14% gestiegen. Man hat hier ein ausgeklügeltes System implementiert, um zu verhindern, dass die Inflation außer Kontrolle gerät. Aber es gab eben dann vor allen Dingen später während dem Krieg relativ wenig Konsumgüter zu kaufen. Das heißt, die Deutschen haben immer mehr gespart. Denn wohin auch mit dem Geld? Man hat später sogar Programme aufgelegt, wo man dann steuerfrei sparen konnte. Das heißt, die Arbeitgeber konnten eine gewisse Lohnsumme direkt auf ein Sparkonto überweisen. Darauf musste dann der Sparer keine Einkommensteuer zahlen und auch keine Sozialabgaben. Aber da wurde es dann schon grenzwertig, denn die Deutschen haben sich plötzlich gefragt, wenn alles so gut läuft hier mit dem Krieg und diese Maßnahme wurde eben später während dem Krieg eingesetzt, warum brauchen wir dann solche steuerlichen Lockangebote? Daher wurde dieses Angebot hier, von dem ich gerade gesprochen habe, zwar anfänglich sehr überschwänglich von der Bevölkerung angenommen, aber dann immer weniger, denn die Leute hatten Angst und die Leute haben gespürt, dass irgendwas im Busch ist. Aber sie haben weiter gespart, denn sie haben ja nicht gewusst letztlich, dass die Sparkassen hier direkt mit den Nazis zusammenarbeiten und die Kunden bestehlen. Also übrigens, da fragst du dich natürlich, wer würde heute allen Ernstes noch bei der Sparkasse Kunden sein? Viele Sparkassen haben ja hier die Kriegsperiode überlebt. Viele Sparkassen
rühmen sich ja mit ihrer mehr als 100-jährigen Geschichte. Du kannst ziemlich sicher sein, dass viele Sparkassen dir direkt mitgeholfen haben, die Bürger zu bestehlen. Ja, das ist in den meisten Fällen noch nicht aufgearbeitet. Natürlich gibt es Sparkassen, kannst du mal online danach suchen, die haben sich ja ihrer Geschichte gestellt, aber die meisten tun es nicht. Die meisten kehren das Ganze unter den Teppich. Würdest du wirklich heute dein Geld noch allen Ernstes hier bei der Sparkasse parken, wenn du weißt, dass die gleiche Organisation vor 80 Jahren hier skrupellos Bürger betrogen hat? Denn wie gesagt, die ganzen Sparkassenobrigen haben ja gewusst, was passiert. Ja? Später dann, als der Krieg letztlich dann sich definitiv in eine negative Richtung entwickelt hat für die Deutschen, so ungefähr ab 1943, haben dann viele Deutsche auch natürlich irgendwo über alternative Medien, so wie heute über YouTube, sage ich mal, hier mitbekommen, was wirklich im Busch ist und sind dann reihenweise zu den Banken gegangen, um dort ihr Geld abzuholen. Sie haben eben nicht mehr den Sparkassen vertraut. Nun, die Sparkassen waren natürlich nicht in der Lage, letztlich hier das Geld zurückzuzahlen, denn das Geld hatte ja alles der Staat bekommen. Der Staat hatte alles buchstäblich verballert, in Waffen ausgegeben. Das war nun alles zerstört. Das heißt, man konnte eigentlich hier das Geld gar nicht den Bürgern zurückzahlen. So, was hat man dann gemacht? Natürlich musste man um jeden Preis vermeiden, dass der ganze Schwindel aufliegt. Also hat man schlicht und ergreifend die Druckpressen angeworfen und hat angefangen, Geld zu drucken. Das heißt, du konntest dann auf die Sparkasse gehen, aber letztlich war das Geld wertlos geworden, was du noch nicht gewusst hast zu der Zeit. Aber 2 Jahre später war es dann klar, die Reichsmark ist ja dann komplett kollabiert. Aus 100 Reichsmark sind 6 Reichsmark 50 geworden. Also ein furchtbarer, ein schrecklicher Betrugsfall, der hier verübt wurde am deutschen Bürger und das eben schon das 2. Mal in kurzer Zeit, wenn man eben auch die verheerende Geldvernichtung, Vermögensvernichtung hier nach dem Ersten Weltkrieg in Betracht zieht. Übrigens gibt es hier eine hervorragende Doktorarbeit von Dr. Carsten Brotesser. Sie heißt Sparen während der Zeit des Nationalsozialismus. Ich werde diese hier verlinken. Das liest sich für dich wie ein Krimi. Normalerweise ist ja so eine Doktorarbeit recht trocken, aber viele der Informationen, die ich dir hier weitergebe, sind aus dieser Doktorarbeit. Lohnt sich auf jeden Fall, das einmal anzuschauen. So, kommen wir aber zurück nun zur Spar- und Investmentunion der EU. Ist es wahrscheinlich, dass die EU hier etwas Ähnliches plant, wie damals in Deutschland hier stattgefunden hat? Also ich persönlich halte es für extrem unwahrscheinlich und praktisch unmöglich, dass hier seitens der EU eine betrügerische Masche geplant wird, wie jene, die ich dir jetzt gerade hier aus der Nazizeit berichtet habe. Ich kann mir aber natürlich vorstellen, dass man ein System wie im Deutschen Kaiserreich durchaus etabliert. Warum nicht? Und ich meine sogar, dass es dafür nicht mal Gesetze braucht. Schau dir einmal an, was in Japan passiert. Japan ist ja weitaus höher verschuldet als Deutschland. Die Staatsverschuldungsquote liegt dort bei 260% des Bruttoinlandsproduktes. In Deutschland liegt sie momentan noch bei 60%. Natürlich, wenn nun hier die ganzen neuen Schulden aufgenommen werden, dann schon eher bei 80%. Aber weitaus mehr als in Deutschland. Und dennoch ist ja Japan trotzdem ein ziemlich funktionierender Staat, muss man sagen. Wie ist das möglich, fragst du dich? Wie kann ein Staat so hoch verschuldet sein und dennoch einigermaßen gut funktionieren? Nur die Antwort liegt im Grunde genommen darin, dass Japan nicht auf internationale Investoren angewiesen ist. Man ist also nicht darauf angewiesen, dass ausländische Investoren hier die Staatsanleihen kaufen, denn diese werden zu einem Großteil von den japanischen Sparkassen und Banken gekauft. Also hier hat man ein System, im Grunde genommen wie im Deutschen Kaiserreich. Das ist sehr interessant, wenn man sich das einmal näher anschaut, denn es gibt hier in Japan für keine gesetzlichen Regeln. Natürlich auch dort sind die Banken und Sparkassen hier streng reglementiert, was sie machen dürfen, was nicht und was sie nicht machen dürfen. Aber niemand schreibt den Banken und Sparkassen vor, dass sie die Staatsanleihen kaufen müssen. Tatsächlich gibt es ja aber ein kulturelles und historisches Pflichtgefühl und Verständnis seitens der Banken, Sparkassen und der Bürger, dass man hier den Staat bei seinen Maßnahmen unterstützt und diese Schulden kauft. Das heißt, auch hier wiederum haben wir ein System ähnlich wie im Deutschen Kaiserreich. Das heißt, der Bürger weiß, in Japan, wenn er Geld auf der Sparkasse deponiert, dass dann in solche Staatsanleihen investiert wird. Und die japanischen Bürger offensichtlich können damit gut leben. Auch dort sind die Papiere extrem gering verzinst. Das heißt, es ist letztlich ein Weg für die japanische Nationalbank hier,
sehr günstig an Finanzierungen zu kommen. Und aufgrund der starken Traditionen eben in Japan kann hier die Regierung sanften Druck ausüben und weiß letztlich, dass die Banken folgen werden und die Bürger folgen werden, ohne hier wirklich Gesetze zu etablieren. So ein System ist natürlich auch in der EU vorstellbar. Ich habe ja gerade eben von den Sparkassen gesprochen und wie obrigkeitshörig diese Sparkassen sind. Und ich meine, das kann man auch heute noch sagen. Ich weiß nicht, was ist deine Meinung? Vielfach sitzen ja Politiker hier in den Vorständen der Sparkassen. Also, wenn hier aus Brüssel zum Beispiel eine Vorgabe gemacht wird oder ein starker Anreiz gegeben wird, selbst wenn zum Beispiel hier keine gesetzlichen Rahmenbedingungen existieren und keine gesetzlichen Zwänge, ihr Staatsanleihen zu kaufen, dann kann ich mir mit Sicherheit vorstellen, dass Sparkassen mit dabei sind. Vielleicht muss man dann noch die Gesetze in Deutschland ändern, dass die Sparkassen solche Papiere investieren dürfen. Aber grundsätzlich kann ich mir auch vorstellen, dass die Bürger, viele Bürger in der EU hier entsprechend sich hinreißen lassen, entsprechend sich verführen lassen, in solche Modelle zu investieren. Sie sehen vielleicht, wir kriegen hier ein paar Prozent mehr als jetzt nur auf dem einfachen Sparbuch. Und dann ist das möglicherweise ja sehr interessant für den Bürger. Und dann wird hier natürlich immer noch groß über die Not gesprochen, den nationalen Notstand, die Angst vor Krieg. Und da kann ich mir schon vorstellen, dass sich so einige hier weichschlagen lassen und dann in entsprechende Anlagen investieren, die zum Beispiel hier der Aufrüstung in der EU und der Kriegsfinanzierung dann zugutekommen. Vielleicht eine Mischung zwischen dem, was es in Japan gibt und was es in der Zeit des Deutschen Kaiserreiches gab. Ich habe schon oft gedacht, dass sich die EU so in Richtung eines Kaiserreiches mehr oder weniger entwickelt. Ich weiß nicht, wer der Kaiser sein soll. Aber wenn du dir die Struktur anschaust, also stark zentralistisch hier in Brüssel geprägt, die Staaten, die ja hier legitimiert sind durch die Bevölkerung, demokratisch, haben immer weniger Rechte, viel mehr wird zentral vorgegeben. Ungewählte Bürokraten wie die EU-Kommission haben hier ganz enorme Rechte. Man hat das Gefühl, dass eine gewisse Willkür herrscht. Natürlich, da gibt es auch demokratische Elemente, wie zum Beispiel das Europäische Parlament. Alles in allem gibt es meiner Meinung nach ein großes Demokratiedefizit in der EU. An anderer Stelle habe ich ja die EU-Kommission eine Priesterkaste genannt. Ja, das hat so den gleichen Hintergrund drunter genommen. Also, das heißt, du musst dir im Grunde die Geschichte anschauen. Du musst selbst deine Schlüsse daraus ziehen. Ich glaube nicht, dass es hier zu dem Worst Case kommt, wie den man während der Nazi-Zeit hatte. Also wo es schlicht und ergreifend um Diebstahl und Betrug ging. Aber wie ich es erläutert habe, kann ich mir andere Formen vorstellen, wie eine solche Aufrüstungsfinanzierung und Kriegsfinanzierung mit Hilfe des Sparvermögens der Bürger dann tatsächlich zustande gebracht werden kann. Aber man muss natürlich sich sehr genau die Regularien anschauen. Schauen wir mal, was dann zur Spar- und Investmentunion im März 2025 hier wirklich vorgestellt wird und was sich dann tatsächlich daraus ergibt. Gibt es hier gesetzliche Auflagen? Gibt es hier Vorschriften an die Banken und Sparkassen, die auf eine möglicherweise problematische Verwendung der Sparmittel hindeuten oder nicht? Meine Einschätzung, wie gesagt, das wird alles auf freiwilliger Basis sein. Das heißt, man wird die Bürger ermutigen, wie es heutzutage in Japan stattfindet, diese Staatsanleihen zu kaufen oder was auch immer dann letztlich die Anlage ist, in die man investieren kann. Man wird ja Anreize bieten, dass es entsprechend attraktiv ist. Und ich denke, viele Bürger werden es ehrlich gesagt auch nutzen, denn ich glaube nicht, dass die Banken und die Sparkassen hier ehrlich sind zu ihren Bürgern, auf die geschichtlichen Parallelen hinweisen, sondern im Grunde genommen blind hier wie die Lemminge diese Produkte empfehlen. Es kommt von der EU, es kommt von Mutter Ursula. Wie schlecht kann es schon wirklich sein? Was heißt das für dich konkret? Naja, wir sprechen hier ja schon lange davon, dass man am besten Konten außerhalb der EU haben sollte. Schweiz, Liechtenstein ist attraktiv, Singapur ist attraktiv, die USA sind in bestimmter Hinsicht attraktiv. Hier geht es um die Risikostreuung und auch darum, sich zu schützen vor genau solchen Eskapaden, wie wir sie jetzt hier gerade beschrieben haben. Und auch wenn es nicht immer zum Worst Case kommt, wie es ja schon zweimal hier in der Geschichte Deutschlands der Fall gewesen ist, komplette Vermögensvernichtung, komplette Währungsvernichtung, gibt es auch andere, weniger dramatische Fälle, die dennoch sehr negativ für dich und dein Vermögen sein können, sei es nur steigende Inflation und schleichende Geldentwertung. Wenn das Themen sind, die auch dich umtreiben und du dich international aufstellen möchtest, dein Vermögen international diversifizieren möchtest, dann würde ich mich freuen, mit dir ein Beratungsgespräch zu führen. Link dazu packe ich hier in die Beschreibung dieses Videos mit hinein. Und vielleicht sehen wir dich ja in Zürich bei einem unserer Seminare. Würde mich sehr freuen. Wir machen seit fast 20 Jahren nichts anderes als genau uns mit diesen Fragen zu beschäftigen und Mandanten dabei zu unterstützen, sich im Ausland zu etablieren, Steuern zu optimieren
und ihr Vermögen vor dem Zugriff des Staates zu schützen. Ich würde mich freuen, auch dich alsbald zu unserer Mandantschaft zählen zu können. Bist du Unternehmer, Freiberufler oder Investor? Zieht es dich schon lange ins Ausland? Mach heute den ersten konkreten Schritt in eine Zukunft mit mehr Geld und mehr Freiheit. Buche ein Beratungsgespräch mit Sebastian und seinen Kollegen. Unsere Kanzlei unterstützt Mandanten wie dich dabei, deine Steuerlast legal zu reduzieren, Vermögen aufzubauen und zu schützen und deine persönliche Freiheit zu maximieren. Profitiere jetzt von unserem Fachwissen und unserem Netzwerk. Gehe zu mandatierung.com und werde Mandant unserer Kanzlei.